Kyria, Kyria, Eleison, Kyria, Kyria, Eleison. Christus spricht, ich bin das Licht der Welt. Gott, unser Vater, es ist gut für unsere Gemeinschaft, dass politische Konzepte in einem gesunden Wettstreit stehen. Segne die Menschen, die bereit sind, Verantwortung für unser Land zu übernehmen. Schenke ihnen einen klaren Blick für die anstehenden Herausforderungen und mutige Hände, die notwendigen Dinge auch anzufassen. Lass uns aufstehen gegen Hetze in den Parlamenten und auf den Marktplätzen, dass Rassismus keine Chance hat und die Menschenwürde nicht mit Füßen getreten wird. Stärke uns selbst, dass wir uns nicht von Hass, sondern von Herz regieren lassen. Amen. Dona nobis passem intera Dona nobis passem domine Dona nobis passem domine Leer Gption Abdehaat durch Blip r Zeit Durat Leer G scorrett Vielen Dank.